6 Millionen fallen im Winter wieder in die Alpen ein. Immer mehr Schlepplifte sichern den Massenansturm. Wintersportler und Liftbesitzer können den Saisonbeginn kaum abwarten. Oft werden die Lifte zu früh geöffnet. Über Stock und Stein wird gebrettert. Die Folgen werden im Sommer sichtbar. Parallelschwünge auf abgefahrenen Pisten reißen auf Dauer tiefe Furchen. Die zerstörten Grasnarben führen zu Erosionen in der Bergregion. Schneekanonen sollen den Winter künstlich verlängern. Wasser- und Energieverbrauch sind gewaltig. Zugunsten des Skivergnügens erstickt und verfault die Pflanzendecke unter dem Kunstschnee. Ein künstlicher Winter auf Kosten der Natur. Immer wieder suchen sich Skifahrer ihre Freiheit abseits der Pisten. Neben Verbissschäden zerstören auch scharfe Skikanten den Jungwuchs. Triebe werden abgesäbelt, Baumrinden und Sträucher verletzt. Das Aufwachsen eines Lawinen- und Murenschutzwaldes wird unmöglich. Die Folge? Zunehmende Lawinenabgänge schon innerhalb des Waldes. Also bleiben Sie auf den Pisten. Die Skiwanderer tragen das ihre dazu bei. Im Unterholz haben sie nichts zu suchen. Bleiben Sie raus aus dem Wald. Auch Langläufer haben im Jungwald nichts verloren. Schon die Natur, bleib in der Spur. Wo der Mensch seine winterliche Erholung sucht, werden die Tiere aus ihrem Unterschlupf gescheucht. Die Wildtiere müssen im Winter mit ihrer Energie haushalten. Sie zehren von Reserven. Bei panikartiger Flucht steigt der Energieverbrauch extrem an. Je höher die Schneedecke, desto höher der Kraftaufwand. Das Tier wird zum leichten Opfer seiner Feinde. Besonders gefährdet sind die Raufußhühner wie Auerhahn und Birkhuhn. Einmal aufgescheucht und vertrieben, finden diese bedrohten Arten keine Nahrung mehr. Packen Sie Ihren Müll wieder ein, lassen Sie ihn nicht als Überraschung fürs Frühjahr zurück. Starten Sie nur bei ausreichenden Schneelagen. Fahren Sie nur auf markierten Pisten und Loipen. Halten Sie sich raus aus Unterholz und Jungwuchs. Lassen Sie den Tieren ihren Frieden. Skifahren ja, aber mit Rücksicht auf Wald und Tier.